Ja, liebe Zuschauer, vor der heutigen Partie, da prickelt's wieder, Sebastian. Die Heimmannschaft hat zuletzt knapp gewonnen, aber das muss ja gar nichts heißen. Nee, das muss gar nichts heißen, Tom, das ist richtig. Und ich denke, das haben die Gäste nicht vergessen. Sie haben ganz unglücklich verloren beim letzten Mal und wollen heute Wiedergutmachung. Deswegen freuen wir uns so auf diese 90 Minuten. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. So, jetzt muss der Schiedsrichter aufpassen. Gibt Freistoß nach dieser Grätsche. Das Spiel wird härter. Ja, das sieht gut aus. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Und jetzt muss er schießen. Oh, der ging ja meterweit am Tor vorbei. Und die Enttäuschung ist riesengroß, so weit wie dieser Ball am Tor vorbeigeht. Das hat er gut gesehen. Achtung, jetzt brennt's. Genau in den Winkel. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Ah, den hat er toll genommen, klasse vollstreckt. Das erste Tor ist in der 9. Minute gefallen, da können wir uns noch auf einiges gefasst machen. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Klare Sache für den Schiedsrichter, er zeigt Gelb. Schöner Kopfball. Jetzt muss die Flanke kommen. Aber das macht die Abwehr aus. Gutes Stellungsspiel in dieser Situation. Und das hat der Trainer vor dem Spiel angesprochen. Gutes Zweikampfverhalten ist die halbe Miete. Ganz clever, ganz cool gemacht vom Abwehrspieler. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Ja, schöner langer Ball. Ganz wenig Platz für die Angreifer. Er könnte flanken. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Weg ist der Ball, der Verteidiger war rechtzeitig zur Stelle. Ja, es könnte sein, dass er die Situation damit geklärt hat. Und das sieht gefährlich aus. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Aber da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Also wenn das so weitergeht mit den gelben Karten, ich weiß nicht, ob das bis zum Ende nicht vielleicht sogar noch eine rote Karte gibt. Ja, der Schuss geht genau in die Mauer. Toller Kopfball. Und der Abwehrspieler hat aufgepasst. Oh, das war ein guter langer Ball und jetzt könnte es gefährlich werden. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Er ist überhaupt nicht an den Ball gekommen, das gibt natürlich die gelbe Karte. Ja, man kann ja über den Schiedsrichter sagen, was man will, aber diese gelbe Karte geht nun völlig in Ordnung. Ja, souverän gemacht vom Keeper und gleich den Ball. So, den muss er jetzt verwandeln. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Ein wunderschöner Pass. Ja, Zuschauer haben bislang erst einen Treffer gesehen. Spielstand also logischerweise 1:0 und damit geht's jetzt in die Halbzeitpause. Viel ist nicht passiert in der ersten Halbzeit. Hoffen wir, dass sich die Spieler nach dem müden Kick der ersten 45 Minuten in der zweiten Hälfte ein paar Chancen erarbeiten. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Schöner Volley. Ja, gehalten, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Oh, böses Foul, das muss Freistoß geben. Keine Verwarnung für den Spieler. Der Schiedsrichter hat wohl seine Kontaktlinsen vergessen. Schönes Zuspiel zum freien Mann. Ja, das könnte eine gute Chance werden, aber jetzt müsste er auch flanken. Unglaublich, wie gut die da hinten stehen. Perfekte Disziplin, perfekte Organisation. Das war ein guter Kopfball. Oh, der sah richtig gut aus, der Schuss. Das ist der Ausgleichstreffer. Und jetzt schauen Sie sich mal den Jubel an. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Und das sieht klasse aus, wie sie im Mittelfeld postiert sind, wie sie ihre Positionen einnehmen. Oh, das war clever gepasst. So, bis hierhin und nicht weiter, sagt der Abwehrspieler. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, das ist aber leichtes Spiel für die Verteidigung nach solch einer schwachen Flanke. Richtig so. Ja, und hinten darfst du keine Fehler machen. Lieber einfach mal weg mit dem Ball. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar, und das muss jetzt Abstoß geben. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Tja, das war mal eine Gefahr, jetzt ist es keine mehr. Der Ball ist geklärt. Leichtfertiger Ballverlust in der eigenen Hälfte. Gut geklärt, fair gemacht, souveräne Abwehrarbeit. Kein Problem für den Abwehrspieler nach diesem ungenauen Zuspiel. Oh, per Kopf, warum nicht? Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. So, jetzt wird's gefährlich. Und super, wie er diesen Ball noch rausholt. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Der wollte den Ball wahrscheinlich genau oben in den Winkel zirkeln, aber davon war er ehrlich gesagt ein gutes Stück entfernt. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Und den Ball spielt er aus der Abwehr heraus. Ah, da hat die Verteidigung aber geschlafen. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Ja, bloß weg damit. Schöner Ball, weit in die Spitze. Und der holt sich den Ball. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball. Ja, das ist doch überhaupt kein Problem für einen Keeper. Schwache Flanke. Weit nach vorne geschlagen. Und ich glaub, er überlegt, was er jetzt am besten tut. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Und jetzt drängen sie nach vorne. Na, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Ja, da steht er vollkommen frei. Ja, da sagt der Torwart Dankeschön bei dieser Hereingabe. So, kein Sieger heute. Beide müssen mit einem Unentschieden zufrieden sein. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.